Alhamdulillah, liebe Geschwister im Islam, wie ihr gehört habt, ein Ex-Parteimitglied von Geert Wilders. Und Geert Wilders ist der größte Islamfeind momentan vielleicht auf der ganzen Welt, der auch relativ erfolgreich ist, also in seinem Sinne. Natürlich der Erfolg von ihm ist eigentlich für ihn ein Misserfolg, weil er damit sich immer weiter von Allah entfernt. Aber das ist ein gutes Zeichen für uns, dass wir bei der Da'wah auch niemals die Hoffnung aufgeben sollen. Und Allah subhanahu wa ta'ala sagt im Koran in Sure Yasin, dort sagt er, du kannst nur denjenigen warnen, der Ermahnung folgt und den Allerbarmer im Verborgenen fürchtet. Du weißt aber nicht, wer ist diese Person. Und es sieht manchmal so aus, als wenn eine Person ganz weit entfernt wäre und er nimmt am Ende den Islam an. Beispiel aus der Zeit des Propheten, Amr ibn al-As. Amr ibn al-As war ganz weit weg, hat den Islam 20 Jahre bekämpft. Im 7. Jahr nach Hijra hat er den Islam zusammen mit Khalid ibn al-Walid, radiallahu anhuma, die vorher wirklich richtige Feinde des Islams waren, angenommen. Ja? Und Uthman ibn Talha, auch einer, der jahrelang den Islam bekämpft hat. Deswegen, Brüder, wir dürfen nie aufgeben. Und das ist eine typische Reaktion. Das zeigt, dass die Geschichte sich auch immer wieder wiederholt. Und deswegen müssen wir die Geschichte auch gut lernen. Weil immer wieder dann, wenn man gar nicht damit rechnet, plötzlich eine Hilfe kommt. Und ich rechne damit, dass eine wichtige Person in nächster Zeit, du musst hier drehen, in nächster Zeit den Islam annehmen wird, die dem Islam richtig hilft. Das ist normal etwas, was wir erwarten müssen. Möge Allah uns dabei helfen. Und deswegen niemals aufgeben und niemals denken, nee, der nimmt den Islam sowieso nicht an. Weil hätte der dem erzählt vor 2, 3 Jahren, der wird den Islam irgendwann annehmen, der hätte euch wahrscheinlich einen Vogel gezeigt. Und deswegen, und das zeigt auch, dass der Islam wirklich die Wahrheit ist und wie der Islam und wie Allah die Herzen der Menschen verändern kann. Und jetzt sind garantiert die ganzen Islamhasser voll im Dreieck am Springen, in ihrer verbogenen Weltsicht, die sich selber zurechtbiegen und können die Welt nicht mehr verstehen. Das ist meine Botschaft. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.